Wann er sich langsam so wieder auf die Welt kemmen, den war er der Bursche. Ein großer, schon länger nimmer geschnitten, in meine Esterabende Vögel im Esterbau und im Schatten war es kühl. Die Sunn kommt durch und warmt mich und die anderen auch. Jede und jeder kennt erzählen, dass ich nimmer ganz so jung, schon ein bissel ausgewachsen bin. Dort und da ein Astel in eine verbogene Richtung abbrochen, wo anders weitergewachsen ist. Ich war der Busch und unter der Erde ein Trieb da und einer dort und wann's passt, verschlungen mit einem anderen Buschen oder zwei oder drei oder vier oder gar mehr. Ein Buschen ist aufs Erste nichts weltbewegend Besonderes, mehr was zum Bleiben, zum Druntersitzen. Wann's regnet, nicht schlecht. Und wann der Wind kommt, haut's einem durcheinander und meistens bringt nichts. Hin und wieder ein Astel, so wie im Herbst jedes Jahr. Der Wind, der Sturm, der Regen und die Sunn können mir nichts machen. Und dass du, so ein schöner Rosenbuschen, prachtvoll, bunt, mit Farben zum Niederknien daherkommst. Jeden Tag ein bissel näher, ganz langsam, schön langsam unsere Astel und ganz vorsichtig sie zubetragen. Wunderbare Nähe, die das klappt, ist das möglich? Gibt's das überhaupt? Das macht den Buschen stark und schön. Grad da, grad jetzt, grad so, wann ich wieder auf die Welt kemmen, ich war der Buschen. Wann ich wieder auf die Welt kemmen, ich war der Buschen und stand dort neben dir. Wann ich wieder auf die Welt kemmen, ich war der Buschen. Bésame, bésame mucho. Küss mich, küss mich, als wär's heut zum letzten Mal. Bésame, bésame mucho. Küss mich, als ging ich weg und du bliebst hier. Als wär's heut zum letzten Mal. Druck di zu mir. Druck di zu mir. Druck di zu mir, als war's heut zum letzten Mal. Druck di zu mir, als gangerst du und ich bleibert. Bésame, bésame, bésame. Komm, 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 ich möcht di, ich möcht di ganz nah. Komm, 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 komm ganz nah. Ich möcht di, ich möcht mich in deine Augen sehen und wann du willst, du in meine auch. Bésame, bésame. Kumm. Kumm ganz nah. Kumm. Kumm ganz nah. Ich möcht mit deine Augen sehen und wann du willst, tu ich in meine aa. Druck di zu mir. Druck di zu mir, als heut zum letzten Mal. Das war die Zeit. Ja. Ja, so sind wir schon am Ende unseres Programms, ne, eigentlich. Das geht so schnell. Vielleicht nur so als Hintergrundinfo, wir probieren ja bei jedem unserer Auftritte irgendwas aus. Und heute haben wir zum Beispiel diese, das ist das älteste Musikinstrument, das ich habe. Das ist bestimmt schon 40, 50 Jahre alt. Und das haben wir heute zum ersten Mal ausprobiert. Leo Schaller, herzlichen Dank. Ja. Danke.